Ich will euch nicht folgen, ich weiß allein, wohin ich will, ich spiele mein eigenes... Das ist schon anstrengend, aber ich glaube, die Musiker leisten noch viel mehr, weil die spielen wirklich den ganzen Tag und wir relaxen dann, sind total faul und manchmal, oh gut, das gehört auch zum Rockstar, ich glaube nicht so. Aber es ist sehr schön, weil es ist ja auch Urlaub hier. Ich will euch ergehen und sehen, was mir geschieht, ich will auf Eis hinaus und sehen, oh was mich trägt. Von den höchsten Klippen springen, aus dem Drahtlein wollen wir sehen, was mir mein Leben gibt. Die Welt kostet ein Sommercamp!